Tja, wir bauen uns eine Schlauchschwelle aus der Dortmund, dazu nehmen wir einfach ein Stück Draht, knicken den einmal so längs, dann zwibbeln wir den hier einmal rum und nochmal rum, so dass der gerade rausguckt. Dann die Blindnitzhange, zum Spannen vom Draht, immer gerade halten, sonst reißt der, so jetzt kann man die gewünschte Spannstärke mit der Nitzhange machen, umknicken, und im Prinzip ist der jetzt fest. Noch sauber abzwingen, noch ein Stück, noch unten knicken, und schon ist das fertig. So, das wird es schon.